In dem Video wird jetzt gezeigt, wie man bei quietschender Scheibenbremse die Fehlerursachen ermittelt und das Quietschen beseitigt. Für die Beseitigung von Quietschgeräuschen an Scheibenbremsen ist je nach Scheibenbremsentyp folgendes Werkzeug erforderlich. Einmal einen 5 mm Imbusschlüssel, eine Spitzzange, einen 3 mm Imbusschlüssel, Waschbenzin, einen Behälter. Und dann kann ich nur dieses Silencare empfehlen. Das wird auf die Bremsbeläge aufgesprüht. Bei der Beseitigung von Quietschgeräuschen ist keine einheitliche Vorgehensweise möglich. Deswegen sollte man vorab, bevor man die Bremsklötze ausbaut, mal Folgendes überprüfen. Stimmt die Speichenspannung? Dazu drückt man das Speichenkreuz hier zusammen. Das Speichenkreuz sollte sich nicht mehr wie 6 bis 8 mm zusammendrücken lassen. Das rundherum prüfen. Das könnte ein Verursacher sein. Dann die Bremssattelauflage prüfen, hinten sowie vorne, ob da viel Farbe drauf ist. Wenn nicht, muss die Bremssockelaufnahme gefräst werden. Das macht man am besten beim Fahrradhändler. Natürlich sollte man auch überprüfen, ob alle Schrauben am Bremssockel und an der Bremssockelaufnahme fest sind. Die sollten mit einem Drehmoment von 7 bis 8 Newtonmeter angezogen werden. Jetzt wird die Scheibenbremse des Hinterrades überprüft. Dazu den Bremssockel abschrauben, die beiden Schrauben lösen. Das Hinterrad habe ich in dem Fall drin gelassen, weil es ein Elektro-Hinterradantrieb ist. Und dieses Hinterrad hat keinen Schnellspanner, da ist das Ausbauen ziemlich umständlich. Jetzt wird der Bremssockel abgenommen. Jetzt wird die Speichenspannung überprüft. Dazu die beiden Speichenkreuze zusammendrücken. Die sollten sich nicht mehr wie 6 bis 8 mm verschieben lassen. Dazu ringsrum alle Speichen prüfen. Rechte wie linke Seite. Jetzt werden die Bremsklötze ausgebaut. Die Bremsklötze sind ziemlich verschmutzt und haben eine glasige Schicht. Jetzt wird die Bremsscheibe gesäubert mit Alkohol oder mit Petroleum. Die Bremsscheibe sollte ringsrum richtig schön sauber sein. Jetzt werden die Bremsklötze gesäubert. Dazu feinen Schmiergel nehmen und die glasige Schicht entfernen. Jetzt werden die Bremsklötze mit dem Silicare eingesprüht. Das Silicare erstmal einwirken lassen, dann das Überflüssige von der Oberschicht mit einem Lappen abputzen.
Jetzt können die Bremsklötze wieder eingebaut werden. Der Bremssattel sollte natürlich vorher auch gesäubert werden. Jetzt wird der Bremssockel wieder montiert. Die beiden Schrauben vom Bremssockel nur leicht anziehen. Die Bremsscheibe muss ja gleich wieder ausgerichtet werden. Dann den Bremssäbel ziehen und die beiden Schrauben anziehen, aber noch nicht mit dem richtigen Drehmoment. Erst prüfen, ob die Bremsscheibe schreifrei läuft und dann die beiden Schrauben mit 6 bis 7 Newtonmeter anziehen. Jetzt wird überprüft, ob die Scheibenbremse noch quietscht. Deshalb wird eine kurze Probefahrt gemacht. Wie man gleich hören wird, macht die Scheibenbremse keine Geräusche mehr und die Arbeit war ein Erfolg. Es gibt noch 35 weitere Videoanleitungen von Fahrradwerkshop Sprockhövel für fast alle Radteile. Diese findet man im MTB-Workshop, Trekkingrad-Workshop, Rennrad-Workshop oder im Pedelec-Workshop.